Zales Lenz Group ist bekannt, dass sie an Innovationen investieren. Ich meine, Innovation ist ein fest Bestandteil von unserer Geschichte. Wir haben in allen Departementen fördern wir das, mit unseren Prinzipien haben wir das festgehalten, dass wir Innovationsvorreiter sind. An der Mobilität waren wir die allerersten, die den Prototyp Hybridbussen hatten. Das hat sich weiterentwickelt als Elektrohybrid bis hin, los an anderthalb Jahren von wir voll elektrischen Bussen zu denen von dem Citybus. Wir sind hier wirklich ein Pionier. Und die Pioniere habe ich einfach weitermachen, einen logischen Schritt in Loas, also einfach auch hier dabei zu sein, wenn es autonom fahren geht. Wir sind seit 3 Jahren am Gangen, am Gedanken, wie kann den autonom Fahren an den öffentlichen Transport abbringen. Ich lese jeden Tag an der Zeitung über Google und andere Societäten, die sich da engagieren mit autonomen Navetten oder Autoen. Wir wollen das am öffentlichen Transport umsetzen, nicht nur, dass es an der Presse steht, mit dass es doch gefolgt wird. Und daraus ist ein Projekt entstanden, wo wir schon 3 Jahre daran geschafft haben, an den Realität wird. Zales Lenz ist ganz hilfreich für Teil vom Konsortium Avenue zu sein. Das ist ein Recherche- und Entwicklungsprojekt, das am Programm Horizon 2020 von der Europäischen Kommission finanziell und auch organisatorisch und technisch unterstützt wird. Das Projekt hat dieses Jahr am Mai angefangen und dauert 4 Jahre. Es sind daran 4 Städte oder 4 Societäten für das Deployment von autonomen Navetten. Das ist Genève, das Lyon, das Kopenhagen und für Lützburg die Firma Zales Lenz. Für eine Strecke autonom zu fahren, geht es nicht nur durch, für ein autonomes Navett zu kaufen. Das ist ein ganzes System haben und drin mit einer ganzen Partie Akteuren, privat sowie auch öffentlich, die müssen dort zusammen schaffen. Wir haben mit Zales Lenz zusammen gesagt, du nimmst dich. Wir sind hier immer ganz kurz, das klappt tipptopp. Wir schaffen auch urbaner Plätze zusammen mit ihnen. Und dann sind wir eben mit ihnen zusammen auf Sion gefahren. Sie haben uns mitgeholt, sie haben uns das Projekt gewiesen, das Navet gewiesen, und wir sind noch damit gefahren. Also wir haben sie getestet. L'origine vient de loin. D'abord, c'est mon fils Gillian qui l'a trouvé sur le site web. Il a trouvé vraiment une idée fantastique, innovative, pour que nous, on puisse communiquer notre site avec la gare. C'est vraiment faire la communication du dernier kilomètre là. Et naturellement, on n'a pas pu faire toute seule, et c'est pour ça qu'on a cherché vraiment de collaborer avec Zales Lenz, ensemble avec naturellement Navaya, pour mettre ça en place. Die autonomen Gefährer durch hier ein bisschen niedrige Vitesse und auch mit kleinen Shuttlen sind heute am besten auf einem Last Mile, First Mile. Das heißt so 1,5 Kilometer, maximum 2 Kilometer Strecken. Mal Shopping sind wir auf der Sicht noch neue Ideen für unsere Klienten. Wo Zales Lenz uns die Navette autonom vorgeschlagen hat, und wir das eine ganz gute Idee fand, weil da können wir Innovationen an das Shopping bringen, an unsere Klienten auch entgegenkommen, indem wir ihre Shopping mehr bequem machen. Effectivement, aujourd'hui, chaque terrain peut être adapté au déploiement d'une navette autonome. Bien évidemment, il y a un certain nombre de paramètres qui rentrent en jeu et les équipes de Navia se font fort d'analyser la possibilité et toutes les possibilités autour d'un déploiement de navette. Mais effectivement, le but aujourd'hui, c'est de pouvoir déployer ce type de véhicule sur tous les terrains. Heute sind wir bei der allerersten Etappe von autonomen Navetten. Nächstes Jahr kommen noch ein paar andere Faktoren, die oder noch nach anderen Etappen. Wir sind heute am Punkt, wo ein Navet auf einem bestimmten Trajet fährt, von A auf B. Da ist noch immer ein Akkompagnateur dran. An 10 Jahren als Vision, das ist nicht nur eine Strecke, ein Trajet, sondern das ist ein ganzes Netzwerk von Linien, die können autonom gefahren gehen. Les spécialistes s'accordent à dire que d'ici 2040, donc d'ici 20 ans, 70% des véhicules qui seront mis en circulation sur les routes seront autonomes et qu'ils vont contribuer à rendre les routes plus sûres grâce à l'embarquement de technologies comme l'anticollision par exemple, et ce qui va réduire le nombre d'accidents. Alors nous sommes partenaires du groupe Zales Lenz depuis de nombreuses années et lorsqu'ils nous ont présenté ce projet innovant et nous ont demandé de les accompagner en tant qu'assureurs, bien sûr nous avons répondu oui. L'innovation étant au cœur de nos actions, nous sommes vraiment très fiers de pouvoir les soutenir dans ce projet.
Bequem, sicher, sexy. Erstens mal sicher, zweitens umweltfreundlich, weil sie fährt ja elektrisch, und drittens bequem, weil das soll unsere Klienten das Leben ja mehr einfach machen. Alors je dirais mobilité, sécurité et respect de l'environnement et du cadre de vie urbain. L'innovation, le confort et la sécurité. Ökologisch, sicher an innovativ.